Moin Leute, Herbert hier, GamerTV. Willkommen zurück zu Let's Play. Ich hätte fast gesagt Cry of 4, ne? Das stimmt nicht ganz. GTA 4. So. Mit unserer super geilen heißen Karre werden wir jetzt mal zu Faustin abdüsen. Und einen anderen Radiosender. So, dann bewegen wir uns langsam mal zu Faustin. Faustin hat noch ein paar Aufgaben für uns. Obwohl Roman anscheinend wieder zu Hause ist. Wir könnten auch mal ganz kurz Michelle anrufen. Vielleicht hat sie ja Zeit für uns. Hey Michelle, it's Nico. Okay. Sie hat keine Lust. Du Wichser. Wenn du aussteigst, bist tot. Ich schwöre es dir. So, langsam hier abbiegen. So, ab geht die Post. Dieser Wagen, der hat Power unterm Arsch. Der ist einfach nur geil. Ich mochte ihn immer schon. Ist derselbe aus GTA 3, wie schon im vorigen Part erwähnt. Ah, das wisst ihr, GTA-Freaks, natürlich. Bam. So steigen Bosse aus. No love lost. I told you where she is. I don't see why it's such a problem. Hey, I'm out making money all day. How many times do I have to tell you? Keep an eye on the fucking girl. Gospod. Každá lása květa, ili bogu tvojemu tak, že naprivájit na tebe a tak i všem ostalým. You're a terrible man! You superstitious old crone, I'll see you in hell! Someday I'll crucify you! Nico Bellic. Yes. Good name. Good name. Where's Dimitri? He's busy. He said he had something to do. Something. Something. Let me tell you something. Me and this guy, you are in the army. We were in prison together. We are like brothers. Now it's always something. Always something. Always something. Yes. You want a drink? No, thank you. Well, I do. Yeah. You all right? What? Mr. Faustin? No! I'm fucking angry! I'm sorry to hear that. Let me ask you something. You know her? No. Good. Because if you did, I'd fucking kill you. Why? She's my daughter. Ungrateful bitch. I bring her here. I spoil her rotten. Raise her well. Look at this. Look. Look what I've given her! Yeah, yeah. She's very lucky to have such a loving father. She is. She's an out-of-control bitch. Because of you. You pathetic mess. But I don't accept my daughter turning into a whore. Nico, she's at Firefly Island. Go there. If she's meeting up with that bike pimp boyfriend, get him. Find Dimitri for me. Okay. Have him call me. Sure. Go. All right. Der braucht nochmal alles extra gesagt. Ey, wir dürfen. Ja, wir dürfen mein eigenes Auto fahren. Geil. So, fahre nach Firefly Island. Machen wir doch. So, wunderbar. Ab geht's nach Firefly Island, was wir auch immer da wollen. Nein, wir wissen, was wir tun müssen. Wir müssen leider Gottes ihren Freund umbringen. So sind die Geschäfte eines Gangsters. Da hat man sich nicht ein mitzumischen und aber auch nicht die Freundin zu knallen. Es reicht nicht ein Biker ohne Geld, ohne alles. Obwohl nicht alle Biker kein Geld haben, das möchte ich nicht sagen.
I property of the lost now? Ha, if you were property, then all the brothers would get to share you. I want you all to myself. Get away from Mr. Faustin's daughter. Fuck you! This ain't Russia, and we ain't communists! Tell my father I can see whoever I like. I'm gonna get the brothers, and we're gonna kick your fucking ass! Okay. Ach nein, jetzt muss ich... Wow. Wow. Ah, voll auf dem Arsch gelandet, du Wichser. Fotze. I've killed the biker. I don't know how happy your daughter will be. I don't care about her happiness. I care about this. Sorry, ich muss gerade auflegen. Sonst bin ich ein toter Mann. Wo ist mein Auto? Ich will mein Auto zurück. Oh mein Gott, wo war das? Das hier? Was will Woman denn? Roman, we should go and get drunk together. Jo, bin dabei. We will drink. Wait for me for. Bin unterwegs. Naja, das ist nicht unser Wagen, leider. Den finde ich jetzt nicht. Aber der scheint auch genug Power zu haben, dass man ihn zerrammen muss. Komm, Roman. Wir gehen saufen. My cousin, it's so good to see you. Let's do this. Aber nach der... Nico, you do not know how great it is to have you here with me. Before you arrived in Liberty City, things were terrible. I still remember the emails you sent me, cousin. You should have told me how bad things were in this country before I got here. Okay, things aren't easy for us here, but together, we are doing all right. America is an opportunity for a new beginning. You're in need of one. There's no such thing as a new beginning, Roman. With every day we live, we pick up new baggage. Baggage that we must carry with us for the rest of our lives. There's no dropping. Oh, das war knapp. Whoa. Just because we get off a boat in a new place. Stop being so dramatic, Nico. Time is a healer. We live and we forget the past. Nothing helps a man forget, like right around American titties. You have to move on from the things that happened to you and think about all the opportunities in this country. Chances to make lots of money, chances to get college girls in Japan. Chance de Bostanesh, Soronia. I heard that. I haven't forgotten our language completely. So. Boah, hör, kann der mal aufhören zu labern? Das ist ja echt schlimm. Wo ist denn hier die Bar? Gleich ist morgens früh, wenn ich da angekommen bin. Ist doch nicht mehr normal. Yeah, baby! Er freut sich, wie ein Turnschuh. Aber wo ist diese Bar? Oh Mann, wir fahren hier durch ganz Liberty City, glaube ich. Da ist sie. Ich glaube, ich habe den Eingang gerade gesehen. Scheint hier zu sein, ja. Ups. Naja, fällt nicht auf. Abend. Abend zusammen. Okay, jetzt wird gesoffen. Wow. Bringe Roman nach Hause. Okay. Oh, wow. Achtung. Ganz ruhig. Ganz locker. Nicht rückwärts, Herbert.
ganz. Wow, guck mal. Ich bin perfekt am Laufen. Oh! I'm not in position to make good decisions right now. Geil. Yeah. Oh man. Es wird eine echt kranke Fahrt. Oh. Ups. Entschuldigung. Somebody. So what if I moved here? Everyone except the Native Americans are immigrants to this country. Oh, sorry. And even they were meant to have walked here from Russia when the sea was frozen over. I didn't know that. Stick with me. Boah, sind wir voll. Oh, sorry, bin betrunken. Also, liebe Kinder. What did that scumbag think you were staring at? I'm a continental lager. He's just a domestic brew. Kein Alkohol am Steuer. Everyone loves an imported and classy beverage. If I knew where he lived, I'd go there and seduce him. Fuck you, man. Bin auf den Sack hier. Wir hatten ein anderes Problem. Wow. Oh, jetzt haben wir ein anderes großes Problem. Das war... Wow. Ja, wunderbar. Abgehangen. Oh nein. Mach, ich stelle jetzt nicht fertig hier. Oh mein Gott. So eine Flucht fahren? Ja, da lang, glaube ich. Ja. Oh. Aus! Wow, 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 wow. Alter! What the fuck geht ab? Sind wir denn wenigstens jetzt nüchtern? Können wir wieder geradeaus laufen? Ja, das können wir. Boah, dann würde ich das Treffen mit Roman echt mal verschieben, weil... Halt! Hallo? Gib mir mal dein Auto. Danke. Also das juckt mich jetzt. Was? Tschüss. Leute, der hat wirklich ein Auto geklaut. So. Gut, das Treffen mit Roman ging, ich würde sagen, in die Hose, wenn man es so nennen kann. Jetzt hängen wir kurz die Bullerei ab. Oh. Ich wollte gerade sagen, steig mal aus. Hey, da gießt einer seine Blumen. Little Jacob. Überall stehen die Bullen, wenn ich mal was falsch mache. Es geht mir so auf den Senkel. Wir holen jetzt erstmal Roman ab, ja? Sorry. So. Auf geht's. We'll just get there. Damn these people. Hey, Roman. Cui este roti? Brucey, have you met my cousin, Nico? This is Brucey. We met online. Oh, loveme.net? No. In a dark corner, doing dark deeds. We're both players, my friend. Players. VIP. For real. Classy. But also sexy. That's how I... I work at it, so they should too, right? Yeah. What is he talking about? Bruce is a dreamer. He understands my vision. Oh, so he's an idiot. Hey! Screw you! Listen, man, you should try going online. I know how to go on the line. I just haven't done it here. Of course. Technophobe. Luddite. We gotta get you online. It's a world of opportunities. Such as? All kinds of things.
Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Okay. Go to Twat and register on one of the PCs there. A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email your cousin, and the family keeps sending me news for you. Brucey, yeah! Stop exercising. Okay. Let's put some bitches to the sword. VIP style, come on! He's a cool guy. Ровно, Домилко. Добьем преку интернет. Мислиш, да сам лут? Direkt werden hier Streitigkeiten angefangen. Also sollen wir jetzt online gehen, oder was? Oh Mann, wie klein ich. Oh weia, wie sieht der Wagen aus, Mann? Damit können wir aber nicht vorfahren. Ich würde sagen, dass wir uns einen neuen besorgen. Auf die altmodische Art. Aussteigen, sonst tot. Wunderbar. Und ab geht die Fahrt. So, wir sollen also online gehen. Dann gehen wir mal online. Hoppala. Oh, da sind wir ja schon da. Wir sind ja schon da. Ja, macht mir nichts. Guten Tag. Hey there. My name. Huch, sorry. Ich gern die Eins. Ey, findfriend.info. Ey, Mails checken. Herzlichen Glückwunsch. Sie sind der neueste E-Freund. Bla bla bla. Sin, bla bla bla. Antworten. Bitte aktivieren Sie mein E-Mail-Konto. Wunderbar. Geht das? Ach. Ach komm, das funktioniert bestimmt. Echt nicht? Ist ja doof. Lockout. Brauchen wir nicht den Blödsinn. Was? Was? Ich bin ein Wheel Gangster. Lol, fährt ihn einfach an. Was ist das für ein Penner? Er geht einfach so über die Straße, obwohl da ein Zebrastreifen ist. Hupen die anderen. Naja, was soll's. So, erstmal zu Mr. Fausten. Momentan unser einziges mögliches Ziel. Oh mein Gott. Boah, das war aber ein krasser Unfall. Und nochmal gestorben. Nochmal aufstehen, um dann zu sterben. So. Ja, ich glaube, von hier aus... Komm ich zu... Ist da Faust? Nein, komm ich nicht. Boah. Nico, my friend Brucey has a business proposition for us. He going to pay me to pump him full of steroids and tell him how great... Moment, ich muss nur ganz kurz markieren. No, he can take care of that all by himself. Brucey is a major motorhead. He's going to send you emails about all the cars he wants, and you're going to get them for him. What are you going to do? Come on! I made the introduction! I'm the manager, man! Go check your emails, Nico. Oh, man. Let's hang out soon, okay? Geil. Das heißt, wir sollen jetzt Autos klauen, oder was? Ich dachte, aus der Affäre werden wir raus, aber naja. Vorsichtig hier hoch. Du hast Glück, dass das Schild da so stabil ist, ja? Er hatte nicht so viel Glück.
So, wir fahren jetzt dennoch erst zu Mr. Faust hin, bevor wir unsere E-Mails checken, um Autos zu klauen. Sorry. Dafür bin ich einfach Motorhaube weg. Wunderbar. Turn right. Doch nicht? War ich zu schnell fürs Navi? Huch. Huch. Naja, macht mir nichts. Ist nicht so schlimm jetzt. Ach ja. Was will Mr. Faustin denn von uns? Wicked to Bloom, okay. Cool. Hört sich schon mal nicht Negatives an. Hello. Hello. Is Mikael home? No, he's out. Okay. Should I wait outside? No, no, come in. Oh, thank you. You're welcome. Sit down. Thank you. You want some tea? Sure. Mikael doesn't let me use this anymore. Says it makes us look like barbarians. Uncivilized. Like immigrants. Oh, yeah? I know what you're thinking. It is a bit funny coming from him. He did not used to be like this. When we were young, at home, he was beautiful. He was happy. He made me happy. But then something changed, years ago. I never quite knew what it was. So many years I wondered what it was, or what was wrong with me. That I did not see it in him. Or I changed him. Life is complicated. I never thought I'd live like this. No? When the war came, I did bad things. And after the war, I thought nothing of doing bad things. I killed people, smuggled people, sold people. And you don't worry about your soul? After you walk into a village, and you see 50 children, all sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul. God is very complicated. You mustn't give up hope. Huh. Well, I don't know about that. Привет, Лена. Привет, Тима. What is that? I tell you one thing and you ignore me! You stupid bitch! Nico Bellic, baby. Good to see you. Hey, you too. What did you want? I want you to teach people to listen to me. You want him to get us the money? Fuck the money. Mikhail, please, calm down. We're already in a lot of trouble. I don't know if I can smooth things over with Petrovic. Fuck him and fuck you. Who are you, my daddy? Get the fuck out of my house. Mikhail! Get out! So, what do you want? This prig who owes me money owns a garage in Chase Point. I want you to pick up a truck and take it to him. Call me when you get to the truck. It's in Schottler on Montauk Avenue. Go. Get out of here. Okay. Müssen wir jetzt ein Auto reparieren? Begib dich zur alten Fabrik und finde den Truck. Okay. Nichts leichter als das. Ist jetzt kaputt? Hilfe. Geht's Auto einfach nicht mehr an. Ich dachte schon, ich müsste ein neues klauen. Ich bin da nicht so gewalttätig, wie ich aussehe, ja. Boah, waren aber wieder... Das ist echt der Nachteil an diesem Let's Play. Achso, danke nochmal an den... Hoppala, ich glaube, ich habe einen ganzen... Floy und die Budi... Was ist das? What the fuck?
Jetzt haben wir es richtig rum. So, was ich sagen wollte ist, ja, durch die langen Zwischensequenzen ist das Let's Play manchmal echt öde. Für euch zum Zuschauen. Für mich weniger, weil ich kenne die alle nicht. Wow. Wow. Oder viele kennen sie nicht. Ja, das ist der Truck. So, dann. Ja. Steigen wir mal ein. Boah, geiles Teil. Jetzt fängt es dann an zu regnen. Mr. Faustin, I have the truck. Drive it over to the garage on the corner of Guantanamo and Windmill. Park up inside. Sure. What am I delivering? When it's inside, trigger the explosives. Should blow up good. Maybe you be careful on the drive over. What the fuck? Explosive! What the fuck? Calculating route. Turn right. Turn right. Okay. We turn right. Turn left. Okay. Oh mein Gott, hinten sieht man das, glaube ich. Das grüne Ding. Wir fahren einen Truck voller Sprengstoff rum. Ich irgendwas in der Evolutionsstufe verpasst oder so. Boah, scheiße. Wieso habe ich das Gefühl, dass das in die Hose geht? Wenn mir schon so die Autos unterm Arsch explodieren. Warum sollte das jetzt besser laufen? Na egal, wir schaffen das, Leute. Wir müssen erstmal heile hier durch. Komm. Hoppala. Hehe. Je schneller die Lampe blinkt. Okay. Ich schieb sie nur ein Stück nach vorne. Man kann die Reifen gar nicht durchdrehen lassen. Er beschleunigt hinten und bremst vorne. Total asozial. Boah, das Piepen nervt aber. Erinnert mich an ein Blutdruckmessgerät oder so. Piepen die nicht auch? Okay, Roman, was willst du? Nico, it's Roman. We should go and get drunk together. Roman, I'm nervous enough about driving a truck full of explosives around the city for Mikhail Faust. He's out of control. Anyway, I'm sorry, but if I get drunk with you and then drive this thing, I'll definitely blow myself up. I'll catch you later, cousin. Boah, erstmal hier durchschleichen. So. Naja, was soll's. Jetzt ruft einer an. Ganz schlecht. Kurz Moment. So, da bin ich auch schon wieder. Ich soll die Bombe noch scharf machen. Und jetzt verdünnisieren, oder? Ja. Wow! Mein Gott, was war das?
A big bada boom. Cool. Danke. Danke fürs Abholen. Ich musste nach Hause. Eigentlich nur und... Warum ist mein Zuhause nicht mehr eingeblendet? Wow. Eiskalt. Das ist auf jeden Fall cool. Danke fürs Auto, ja? Der Dicke wollte noch ganz schnell ins Auto. Hat aber nicht rechtzeitig geschafft. Jetzt haben wir es geschafft. Wunderbar. Hi. Du bist hässlich. Ich will eine andere. I blown the place up, but don't pull that shit on me again. Maybe I don't want to drive around while sitting on an atom bomb. I thought you were the ice cold killer. I thought nothing scares you, man, pussy. Hasn't anyone got any balls? You and Dimitri, you'd be nothing without me. Nothing. This is how you treat me? Kein Bock? Oh, man. Hey, ladies. Shit, this car's too small for that. Und so, fürs Vögeln ist das Auto zu schmal. Also zu klein, okay? Dann nehmen wir ein anderes. Wir haben ja genug hier rumstehen. Ja, natürlich, komm rein. Immer mitkommen. You gonna fuck me like the nasty little bitch I am? As much as I'd like to put on a show for these fine people, we're going somewhere quiet. Sorry. Ich hab den Wagen noch nicht so lange. Sorry. So, und ich hoffe, dass hier ruhig genug ist für uns zwei, ja? Bestimmt. Nicht? Hier nicht rumfügen. Da, da können wir. So. Wir nehmen den 70-Dollar-Service. Jetzt geht's aber ab. So, liebe Jugend, ihr dürft das nicht sehen. Passiert ja nichts. Sie kuscheln. Das machen auch. Yeah, you nasty fucker. Do it. Yeah. Baby, we can do it. We can do it all night. Oh yeah. Grab my titties now, you fuck. So, und jetzt abschlabbern. Dankeschön. Kann ich jetzt nach Hause fahren? What the fuck? Ich würde gerne speichern, Leute. So, auf geht's. So, wir sollen Bowling spielen gehen. Dafür soll ich Mallory anrufen? Komm, lass mich mal vorbei hier. Dimitri schreibt mir, was möchte er denn? Wir müssen reden. Ich werde auf der Promenade in Firefly. Okay, cool. Ich nehme die Nutte jetzt einfach mal mit. Nuttenschmuggel nenne ich das jetzt. Da ruft der Nächste an. Wow, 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 ganz locker, Herbert. Alles ist cool. Oh, vorne mal nichts zu tun. Wunderbar.
los, komm. Geht doch, wunderbar. Entschuldigung, hallo, ich fahr vor. Ist der Service jetzt eigentlich schon von der Ollen vorbei oder kommt da jetzt noch was? Weil $70, einmal Vögeln. Was wäre dann der Service gewesen für 20? Wahrscheinlich dasselbe. Schnauze, du kommst jetzt mit. Du bist aus Versehen jetzt dabei und jetzt musst du damit leben. Schrei nicht so. Hören dich doch eh nicht bei dem Fahrten. Oh mein Gott, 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 oh mein Gott. Ist nicht schlimm. Ich hasse auch Frauen like dich. So, ist alles okay. Wir leben, sie lebt. Kannst du gleich, wenn wir abgehauen sind. Zack, mit dem Gesicht. Die bläst so schnell nicht mehr. So, dann gucken wir mal, wo wir hin müssen. So, da können wir speichern. So. Und parken. So. Lauf, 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 lauf. Hüpsala. So, mein Name ist Herbert von Gamer TV. Ich danke fürs Zusehen und falls es euch gefallen hat, macht ein Fafo oder ein Abo. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, Leute.